Die digitale ID ist schon lang kein Märchen mehr, aber auch keine Verschwörungstheorie. Bist du einer von den Menschen, die an den Lösungen arbeiten oder arbeiten werden oder Leute unterstützen, die daran arbeiten, ein alternatives System zu bilden? Oder wirst du früher oder später eventuell gezwungen, so eine digitale ID anzunehmen? Also in diesem Video soll es nicht darum gehen, um die digitale ID oder das Ganze. Dafür gibt es genug Videos, guten Content, sage ich mal, Aufklärungsvideos, die auch sehr wichtig sind, sage ich mal. Wir sind eher bestrebt, an den Lösungen zu arbeiten. Und eine der Lösungen ist, sage ich mal, fruchtbaren Boden herzustellen für Lebensmittel, ja, für gesunde Lebensmittel. Sehr vielen Menschen ist es schon bewusst, was wir eigentlich zu uns nehmen und konsumieren, ja, dass die meisten Lebensmittel nicht wirklich Lebensmittel sind, ja. Und eins der Gründe oder der, eins der wesentlichen Gründe, sage ich mal, ist unser Boden. Ja, der Boden verliert weltweit immer mehr an Humus und wir zeigen euch eine Methode, wie man praktisch fruchtbaren Boden aufbauen kann. Egal wo du auf der Welt bist, kannst du es dir eigentlich, die Rohmaterialien kannst du dir überall eigentlich besorgen und super gute fruchtbare Erde aufbauen, falls du eventuell irgendwann mal nicht mehr einkaufen gehen darfst, ja, weil du anderer Meinung bist. Deswegen zeige ich euch hier, also wir machen die so berühmte Terrapreta, sage ich mal, so wie wir sie machen. Ja, also die wird auf unzählige Weise, da gibt es unzählige verschiedene Verfahren, sage ich mal, wie man die herstellt. Und wir erklären euch einfach unser, so wie wir das hier machen. Ja, also wir nehmen erstmal hier die Pferdekacke, sage ich mal. Ja, Pferd hat keinen Magen, das ist wie so ein durchgehendes Rohr, sage ich mal. Das ist so, also frisch verdaute Kacke sieht man mal hier. Man kann auch ein bisschen trockenere nehmen. Dann haben wir hier einen Kuhfladen, der ist schon gut trocken. Man kann auch frischeren nehmen, ja, aber nicht zu frisch am besten beim Kuhfladen, sonst brennt er sehr schnell. Also wird zu heiß. Dann haben wir hier als Grünmaterial, haben wir hier Kamerungras, aber ihr könnt egal was an Grünzeug, an Biomasse einfach nehmen. Das, was ihr da habt. Ihr könnt Rasen nehmen, sehr, wenn ihr viel davon habt. Ähm, ja, also Hauptsache, man braucht viel Grünzeug. Dann, das sind hier gehäckselte, trockene Äste. Ja, also wir kaufen hier immer wieder LKW-weise nach den Ande, also der Stromanbieter, die beschneiden hier immer wieder Äste und die verbrennen die eigentlich normalerweise, also es ist Müll für die und wir zahlen denen so ein bisschen Trinkgeld und, und, und die bringen uns das dann LKW-weise. Ja, dieses Jahr waren es 7 LKWs bei uns. Dann haben wir hier eine EM1-Bakterien, sage ich mal. Ja, und da sind insgesamt 30 verschiedene gute Bakterien drin, die für den Zersetzungsprozess dieser ganzen Bestandteile sorgen, sage ich mal. Ja, und das sind praktisch gute, sehr gute Mikroorganismen. Ja, das kommt aus Japan. Da sind 30 oder sogar über 30 verschiedene drinne und die helfen uns dafür, alles hier zu zersetzen praktisch. Dann haben wir hier eine Holzkohle und zwar selber hergestellte Holzkohle. Ich blende euch jetzt kurz das Video ein, wie wir die hergestellt haben. Wichtig bei der Holzkohle ist, wie ich das finde, viele machen das mit den Kontiki heißt es, glaube ich. Also die machen die heiß und dann schrecken sie mit kaltem Wasser ab und dann wird die Oberfläche der Holzkohle glänzen und verdichtet. Und das ist ein Problem, weil die wird danach nicht mehr brüchig. Und wenn ihr seht, unsere Holzkohle ist hier schön brüchig. Ja, also da sieht man die ganze Struktur drinne. So, und die saugt nachher diese ganzen guten Mineralien und Nährstoffe auf. Ja, also das ist ganz, meiner Meinung nach ist es ganz wichtig. Da gibt es ein gutes Video vom Baumentor, wo das erklärt, dass die Kohle praktisch, also er beschäftigt sich viel mit den feinstofflichen Sachen, sage ich mal, mit verschiedenen Lakowski-Spulen und ja, damit kenne ich mich nicht so gut aus, aber
wäre interessant, wenn du in Paraguay lebst und nach Paraguay kommst und dich damit auskennst, dann besuch mich sehr gerne. Melde dich bei uns in unserer Telegram-Gruppe an, dass du kommst, oder auf Instagram blende ich jetzt beides ein. Ähm, ich würde also darüber würde ich sehr, sehr gerne sehr viel erfahren und ja, und meine eigenen Erfahrungen dann machen, sage ich mal. Ja, und er erklärt, dass die Holzkohle, die abgeschreckt wird, verdichtet und dann wird sie sehr hart, ja, und spröde. Und dann nimmt sie die ganzen Nährstoffe nicht mehr auf, ja, und man kann sie nicht mehr so gut klein machen. Ja, und wichtig ist, dass man die Holzkohle ganz fein macht. Ja, und dann habe ich euch hier gezeigt, wie der Boden hier bei uns in Paraguay, Nueva Colombia aussieht. Also nur Sand, kein Humus, ja, und deswegen wächst auch bei den meisten hier gar nichts oder alles sehr schlecht, oder wenn es wächst, dann wird es von Ungeziefer gegessen, weil wenn der Boden nicht gesund ist, dann wird die Pflanze auch nicht gesund. Ja, dann hat sie zu wenig Nährstoffe, um Abwehrstoffe aufzubauen, die sie schützen praktisch. Also, und so sieht dann praktisch die fertige Erde aus. Also die ist noch nicht ganz fertig bei uns, aber ich musste die halt fürs Video nehmen. Die Äste, man sieht, die sind noch nicht ganz zersetzt. Aber irgendwann mal ist die ganz fein und die Äste sind zersetzt. Und das ist dann praktisch eine super Erde, um, ja, um gute Lebensmittel wachsen zu lassen, sage ich mal, ja. Und ihr könnt aber auch nicht, also man kann das für Gemüse verwenden, aber man kann das natürlich auch um Bäume pflanzen verwenden und das Ganze. Also wir werden die überall einsetzen, diese Erde. Wir zeigen euch jetzt ein kleines Video praktisch, wie wir die Terrapreta herstellen. Und es kommen nacheinander praktisch die ganzen Bestandteile in Schichten. Ja, es kommen trockene Äste, Kamerun, ähm, die Kacke, sage ich mal, EM-Bakterien immer wieder, dann die Holzkohle, alles in Schichten übereinander zu einem großen Haufen, sage ich mal. Dann wird der Haufen mindestens 6 Monate, vielleicht auch 9 Monate liegen gelassen. Man kann ihn immer wieder auch anfeuchten, wenn er nicht schattig ist, ja, und dann habt ihr eine super Erde, ja, wenn es soweit ist, um super gesunde Lebensmittel herzustellen. No, yo creo ahora posible trituradora. Y carbón, uno más, Sí, carbón, yo creo dos más. dos más. Sí.
Der Riesenhaufen hinter mir wiegt ungefähr 2 bis 3 Tonnen. Der wird sich natürlich setzen, ungefähr um die Hälfte, aber wir haben trotzdem kiloweise super nahrhafte Erde, die uns richtig gute Lebensmittel herstellen wird, ja, oder produzieren wird oder wachsen lassen wird, ja. Also sehr wichtig in der heutigen Zeit praktisch, guten Kompost, Terra Preta, gute Erde herzustellen. Ähm, Wenn ihr uns unterstützen wollt, sehr gerne. Also wir planen gerade eine große Wohnsiedlung in Südamerika. Das wird der Start sein. Wir wollen aber das noch ein bisschen größer machen, aber dazu kommen wir später. Ja, also da sind Pläne da. Also es ist gerade alles in Planung. Wir wollen einen sehr großen Food Forest machen, ungefähr 50 Hektar groß. 50 Hektar, das sind 500.000 Quadratmeter. Insgesamt die Wohnsiedlung wird 200 Hektar groß, wird alles in Permakultur gepflanzt. Das Herz des Projektes wird praktisch der Permakultur-Waldgarten in Linien sein, so wie ich das gerade mache. Ihr könnt euch unsere Anfangsvideos anschauen. Da erkläre ich das Prinzip, das habe ich von Ernst Götsch. Dabei sage ich Herr Ernst Götsch, vielen lieben Dank für die ganzen Informationen. Ja, also das ist ein Schweizer, der seit über 30 Jahren in Brasilien lebt und super erfolgreich Waldgärten aufbaut, sage ich mal. Ihn haben auch sehr viele Leute weltweit kopiert und ich kenne keinen einzigen, bei dem es nicht funktioniert. Ja, also vielen lieben Dank. Und wir wollen dieses System praktisch in unserem großen Projekt anwenden. Ja, aber auch das Drumherum wird alles, diese ganzen 150 Hektar drumherum werden auch in Permakultur gepflanzt. Ja, also da wird noch vieles kommen. Da sind noch viel weitere coole Ideen, sage ich mal, ja, wo irgendwann mal gute Communities entstehen werden, wo man miteinander lebt praktisch und nicht gegeneinander. Wir wollen diese Ellenbogengesellschaft nicht mehr haben und deswegen, wenn du uns praktisch unterstützen willst, dann like den Kanal, kommentier den Kanal, tritt unserer Telegram-Gruppe bei, Instagram-Gruppe, alles ganz wichtig. Sei von Anfang an dabei und gespannt, das wird eine coole Sache. So Leute, und warum machen wir jetzt diese Erde, diese Terra Preta? Was ist das Besondere an ihr? Also erstmal kurz zum geschichtlichen Hintergrund, sage ich mal. Die wurde schon vor, ich glaube, da gibt es Funde von über 5000 Jahren von Indianern aus dem Amazonas, dass die Erde praktisch damals selber hergestellt haben. Ich weiß jetzt nicht, ob die das mit Absicht gemacht haben, also bewusst oder unbewusst. Ja, also da gibt es auch viele verschiedene Theorien darüber. Aber was ist das Besondere an der Terra Preta? Das Besondere daran ist, dass die, wie man sagt, nie wieder ihre Nährstoffe verliert. Dadurch, dass die Holzkohle in der Erde ist und angereichert wurde, gerade mit solchen Fäkalien, sage ich mal, also mit der Kaka, sage ich mal, von den Pferden oder von den Kühen oder von uns Menschen machen auch manche tun auch Urin da rein. Wir haben halt diese EM-Bakterien reingemacht, ja, EM1, Urstamm, Bakterien praktisch, also Mikroorganismen, das sind gute Mikroorganismen. Und wir haben sozusagen die Holzkohle, was in der Erde ist, angereichert mit diesen ganzen Nährstoffen. Man kann auch Gesteinsmehl noch dazu tun, ja. Das ist auch sehr gut. Das haben wir jetzt zwar nicht gemacht, aber so Urgesteinsmehl macht man da auch rein. Das heißt, diese Holzkohle hat diese ganzen Nährstoffe wurde angereichert damit und lässt sie nicht mehr los. Also, und wenn die Kohle praktisch, oder wenn die Erde dann später praktisch im Boden ist, geht die Pflanze mit ihrer Wurzel hin, bekommt die ganzen Nährstoffe, aber sie gibt die nie komplett ab. Ja, also das ist irgendwie, geht die dann praktisch mit den Wurzeln und der Holzkohle und dieser Erde, funktioniert da irgendwie auch eine Symbiose sozusagen. Ja, plus dazu ist noch, dass die Holzkohle sehr viel Wasser speichern kann und in Dürreperioden haben die Wurzeln eine sehr viel längere Zeit Wasser. Also du musst praktisch viel weniger gießen. Ja, also Vorteil sozusagen von der Terra Preta ist sehr viele Nährstoffe, dass man sagt, über 1000 Jahre die Nährstoffe dann nicht mehr verloren gehen äh, von der Terra Preta. Und das zweite ist praktisch, du musst viel weniger gießen, ja, also du hast viel weniger Wasserverbrauch. Bei dem Sinne bedanke ich mich fürs Zuschauen.
Wie gesagt, liked, abonniert den Kanal. Ihr unterstützt uns dadurch und seid gespannt, was alles in Zukunft noch so kommt. Vielen Dank.